Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir sind vor dem Wasservulkan. Ich habe keine Ahnung, wie der Dungeon heißt, um ehrlich zu sein. Aber wir gehen jetzt einfach mal rein. Level 4. Schädelhöhle. So, jetzt, oh wow. Das ist schon mal einladend. Nur mal auf die Karte schauen. Okay, es geht nochmal gegen vorne. Denn du stirbst. Du stirbst mit einem Mal, das ist gut. Oh wow. Und auch die Musik sehr, sehr, sehr armselig. Immerhin geht die Tür auf. Und da brauchen wir Federn. Ich habe das Gefühl, das könnte ein bisschen, aua, schmerzhaft werden. Erstens einmal. Ja, immerhin gehst du in die Lava. So. Dann habe ich das Gefühl, dass das ein bisschen. Wir haben keinen Bumerang, oder? Also wenn wir Bumerang, kann man das Zeug kaputt machen. Ah, ich weiß, welches Item wir da bekommen. Geil. Ja. Also ich nehme euch den Spaß noch nicht vorweg, aber es wird lustig. Das ist sicher Kompass. Ja! Haha, bin so gut. Weil am Anfang findet man einfach immer entweder Kompass oder Schatzkarte oder beides. Was mache ich mit dir, Würfel? Muss ich dich auf Blau stellen? Hast du eine blaue Seite? Du hast eine blaue Seite. Wie tue ich dich auf Blau stellen am besten? So vielleicht? Nein, nicht ganz. Es geht nicht blau, fuck. Dann kehren wir die halt einmal. Da gibt alles andere als blau. Es gibt orange wahrscheinlich wieder. Dann machen wir halt das so einmal. Gibt da blau? Da gibt blau, gut. Tüdelüdelü. Einfach ein bisschen austesten, dann geht das schon. Also ist also nicht so eine große Sache. Und da kommen wir wieder runter. Will ich das? Ich weiß gar nicht, will ich das? Du bist der, der vorne in die Lava gefallen ist. Das finde ich lustig. Die, die in die Lava fallen, respawnen. Ich hasse euch. Aua, und ich hasse dich. Hau doch ab! Scheiß Fledermaus. Nur weil du zusätzliche Moves hast, heisst das jetzt, dass du die am Jungen ausprobieren. Ich glaube, wir kommen da gar nicht wirklich weiter. So auf da unten. Oder? Nein. Also ich bin dumm gewesen und habe Leben verloren. Aber egal. Dann gehen wir halt jetzt wieder da rauf und dann oben nach rechts. Und den nächsten Raum. Aber wir haben schon einen Schlüssel. Schon ein Fortschritt. Aber wir sind schon tot. Das war die Folge für heute. Wir sehen uns das nächste Mal. Also fangen wir da nochmal an. Gehen rauf. Und jetzt dann mal gehen wir nach rechts. Du stirbst. Fuck. Ich finde da geil, dass es da so eine Lava-Zeug gibt. Also, echt zwar auch ein bisschen nervig, weil du darfst nicht reinkriegen, halt wie Lava. Wow, wie Lava, nein wirklich. Was du nicht sagst. Aber es gibt halt schon ein bisschen ein gewisses Ambiente. Das Ambiente. Oh, ich bin so speziell. Ich benutze Wörter wie Ambiente. Jetzt sind wir da so. Ah, Herz. Gut. Und schon das Herz weg. Oder das Halbs oder so. Und da so. Hau ab. Die gehen zwar nur diagonal, aber sie sind so unberechenbar. So, jetzt ist die Frage, wo gehen wir zuerst durch? Keine Ahnung, gehen wir mal nach rechts. Kann ja nicht schaden. Jetzt gehen wir denn. Bäh, falsch. Nein, nicht einmal. Und Karte! Also gesagt, am Anfang bekommen wir entweder Kompass oder Karte. Und die Musik geht mir irgendwie auf den Sack. Ich weiß nicht, vielleicht geht's euch genau gleich wie mir. Vielleicht auch nicht. Aber für mich geht sie voll auf den Sack. Okay, was haben wir da? Tun wir das mal so. Ich habe das Gefühl, wir können da wieder zurück. Denn was willst du? Du willst sicher, dass ich das mit dem Ding mache, oder? Tun wir mal so. Fuck. Du bist im Weg. Hat das schon mal jemand gesagt? Was soll ich denn nehmen? Soll ich mal das da nehmen? Sind die immun? Nein, sie sind nicht immun. Das ist gut. Aber ich weiß nicht, ob ich genug von denen habe. Okay, doch, ich habe genug. So. Und jetzt das. Oh, wir haben schon wieder einen kleinen Schlüssel. Yay. Da finde ich äußerst gut. Dann nehmen wir mal so, da. Was haben wir denn da drin? Glutkerne. Also es ist wahrscheinlich schon supposed gewesen, so mit den Glocken und so, aber so los weg. Wieso sollte ich, wenn ich auch der Ding kaputt schlagen kann und ah, und dann erst anfangen? Ja, ich weiß, du hast mich furchtbar gern. Und du wahrscheinlich auch nicht, du schmeißt dich mit Speer. So, jetzt haben wir da noch ein bisschen Schlüssel. Es geht ja hure voran, irgendwie habe ich das Gefühl wieder. Als würde ich so voll in Trance, also Trance, nicht mit S, nicht K. Aber was denkt ihr wieder? Schämt euch. So voll in Trance, weil ich da am Aufnehmen bin und gleichzeitig halt am Reden, also am Spielen und am Reden und so und dann so voll so ein Teil vom Gehirn so, oh wow, ich kann da alles lösen und zwar in einem Schnurz, und dann das andere Teil vom Gehirn so, oh, ich muss reden und so. Ich glaube, das macht, dass es eingefriert. Oder keine Ahnung, aber macht das schon wieder? Ja, genau. Genau, da habe ich gemeint. Aua. Oh. Aber wieso kann man da nicht irgendwie verschieben? Scheinbar nicht. Egal. Ich hasse die. Ich hasse sie, ich hasse sie, ich hasse sie. Weil die schießen mit komischen Knochen und sie sind so scheiß schwer zum Treffen. Weil die immer aufgumpen und ja. Ich sterbe wahrscheinlich in dem Raum. Macht euch schon mal darauf gefasst. So. Okay, und jetzt den. Ja, ich hab's geschafft! Oh Gott. Gibt's da hinten was? Nein, gibt's nicht. Schade. Schade, ja. Auch was mir gerade auffällt, wir müssen nochmal noch zuerst mal Federn. Denn, was für ein Ding hat das da? Es sieht aus wie ein Schädel und unter der Unterteil vom Kiefer. So geil. Also die lassen sich schon gut was einfallen. Ich kann mir keinen Schaden geben, oder? Ich kann mir Schaden geben. Wie genau soll ich jetzt da machen? Ich meine, ich könnte einfach abhauen. So. Weit weg. So. Einfach reingumpen. Nein, gib mir keinen Schaden. Weißt du, willst da nicht. Du bist ein ganz braver Tentakel-Monster-Viech. So. Ah. Nein, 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 nein! Fuck! Wieso? Wieso? Ich bin einfach... Ich bin nicht richtig gelaufen und dann hat's Platsch gemacht. Okay. Du scheiß Fledermaus, hau ab. Hau einfach ab. Klar, hau ab. Niemand hätte dich gern, also hau ab. So. Ist da rauf, da runter, so. Und jetzt wieder die kaputt schlagen. Ich finde da uncool. Hau ab, hau ab. Gott. So ist es schon zu wenig Leben. So. Du gibst mir sicher auch nochmal das Herz. Nein, gibst mir nicht, aber du ziehst mir eins ab. Dankeschön. So. Da. Kein Herzen. Sind doch nicht so herzlos. Also wirklich. Okay. Gehen wir wieder zurück. Mit zwei Herzen durch den ganzen Dungeon durch. Ja, so habe ich mir das vorgestellt. So. Und jetzt kommst du noch dran. Ich weiß, du hast mich auch furchtbar gern wieder. Und du hast mich nicht gern dafür, hättest mich gerne als Schaschlik-Spieß. Schaschlik, Schaschlik, Schaschlik. Und du, ja, von dir werde ich gar nicht anfangen. Ja. Treffer und so. Ich glaube nicht, dass die da was haben, oder? Stirb. Da. Tut mir leid, dass gerade nicht so interessant ist. Mit anderen Worten über. Oh, das einzige Herz, was seit Ewigkeiten droppt, landet natürlich in der Lava. Ist klar gewesen. Aber solange das nervige Geräusch nicht rum ist, bin ich eigentlich noch froh. Also wenn ihr vielleicht gemerkt habt, bin ich ein bisschen nicht so ganz gesund. Darum kann ich die hohen Stimmen meistens auch nicht machen. Aber ja, es ist nicht mehr so schlimm wie auch schon. Eigentlich hätte ich nämlich schon lange wieder aufnehmen. Darum jetzt, glaube ich, kurzzeitig gibt es jetzt auch keine Folge. Aber da gemerkt ich wahrscheinlich gar nicht. Aber es ist schon lang, lang vorbei, wenn die Folge so kommt, irgendwie 2 Wochen oder so. Oh Gott. Okay, ein Herz geopfert. Aua. Nein. Der Raum. Soll jetzt gerade auflaufen. Brav, geht ja. Oh Gott. Also wir mit da um. Färbe. Aua. Und zwar, wenn wir da hier gelb, da rot und dann da blau. Und dort oben auch blau. Fuck. So. So, das ist gut. Und jetzt da noch blau. Tada! Jetzt aber uns irgendwas geht oder so. Geht's eigentlich in keinem Raum? Haben wir schon irgendwas verpasst? Nope. Schade irgendwie. Aber, ja. Oh Gott. Wie soll ich da Viech kommen? Also wir müssen sie mit Blau wieder auf die Schiene rollen, damit wir können rausgondeln. Das heißt, ich muss. Oh Gott, okay. Hey. Oh Gott. Und jetzt? Hey. Hey, ah, fuck. Hey. Wow. Nein! Scheiße. Okay, wir nochmal zurück. Wie soll ich da raufkommen? Wie? Okay, ich glaube, ich spule vor. Ja, wir wären eigentlich wieder am Ort des Geschehens. Eigentlich. Bloß, wenn ihr vielleicht gemerkt habt, ja. Meine Lebensanzeige ist nicht wirklich sehr prickelnd. Und ich kann sie nirgends können auffüllen. Ich werde jetzt einfach sterben. Bis noch eine. So. Wir haben ein bisschen mehr Leben da mal. Ich weiß nicht genau, wie viel Zeit das ich noch habe für die Episode, aber ich mache jetzt einfach mal den Versuch. Etwas, was ich noch wollte zeigen, ist, man kann die auch ganz einfach weg, so, wegwirbeln. Wenn halt, ja, so. Und dann hat man kein Problem mit denen. Und der Raum ist eigentlich ziemlich einfach, wenn man es schafft, da gerade raufzulaufen. Wenn ich es ja fast geschafft habe. Einmal. Aua. Ist nicht ernsthaft, oder? Da kommt keiner mehr, okay. Wenn wir jetzt da hier noch machen, so. Da ist blau. Wenn wir. Nein. Gott. Da aus drüber. Da aus drüber. So, blau. So. Blau, rot, rot, rot. So. Du stirbst jetzt auch noch. Und jetzt sind wir wieder da. Was uns nicht sehr viel hilft, solange wir kein Leben haben. Puh, okay. Die Frage ist, hebt da Viech? Also, hebt da auf dem da? Nein. Offensichtlich nicht. So, okay. Kommst du jetzt nochmal da so? Schnell. Okay, das hebt also nicht da drauf, das heißt, ich müsste fast so. Oh, ich es geschafft! Oh Gott, ohne Leben verlieren. Ich bin so eine Genie. Und jetzt, ah gut, wir können weiter, wir können weiter, wir können weiter. Aber ich würde sagen, wow, interessant. Das wäre auch die letzte großartige Leistung, die ich gemacht habe in der Episode. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.